Hallo und herzlich willkommen. Da es sich dank der neuen Verzauberung Replenish auch lohnt, eine Kakaobohnenfarm zu bauen und die Kakaobohnen sogar gerade wegen der neuen Verzauberung etwas im Preis gestiegen sind, möchte ich heute mal gern die beiden möglichen Designs für eine Kakaobohnenfarm miteinander vergleichen, um herauszufinden, welche sich am meisten lohnt. Schauen wir uns aber erst einmal die beiden Designs an. Bei dem ersten Design haben wir einzelne Stämme aus Dschungelholz, welche über die gesamte Höhe gebaut werden, und an jeder Seite des Stamms hängt eine Kakaobohne. Um diese Farm abzuernten, müssen wir uns nur oben auf die Kakaobohne stellen und nach unten ziehen. Dann können wir schon anfangen, die Kakaobohnen mit einer Goldaxt, welche verzaubert ist mit Effizienz 5, Telekinese 1 und Replenish 1, abzubauen. Bei dieser Farm müssen wir oben nur richtig ziehen und dann können wir eigentlich die ganze Zeit Linksklick gedrückt halten, bis wir unten angekommen sind, und mit einem Teleportpad können wir dann wieder nach oben, um die nächste Reihe Kakaobohnen abzuernten. Bei den anderen Designen haben wir, wie bei den meisten üblichen Farmen wie für Kürbisse oder Melonen, Reihen von Kakaobohnen, die wir nach und nach abbauen können. Dafür haben wir erst einmal eine Ebene, auf der wir laufen können, und 2 Blöcke über unserer Laufebene haben wir dann 3 Block hohe Wände aus Dschungelholz, wobei bei dieser Wand auf den beiden Seiten Kakaobohnen angebracht werden. Unter der Wand aus Dschungelholz ist dann noch ein Block, damit man während den Abfarmen in der Reihe bleibt und nicht quer durch die Farm rennt. Beim Abernten der Farm kann man dann einfach geradeaus laufen, während man nach oben guckt, und ab und zu mit der Axt nach vorne und hinten schwenken. Bei diesem Design muss man nur beachten, dass man nicht zu schnell sein darf, da man ansonsten viele Kakaobohnen einfach überspringt. Am besten sollte man so schnell sein, dass man immer auf jeden Fall die Kakaobohnen der unteren beiden Reihen abbaut und hin und wieder nur eine Kakaobohne der oberen Reihe verpasst. Ich kam mit einem Speed von 160 ganz gut zurecht. Der große Vorteil von beiden Designs ist im Vergleich zu anderen Farmen, wie beispielsweise einer Kürbisfarm, der geringe Bauaufwand, da man ja zu einem die Wände oder die Stämme viel schneller gebaut hat als beispielsweise eine Ebene für Kürbisse, und da Kakaobohnen auch ziemlich schnell nachwachsen, braucht man auch gar nicht so viel bauen, um diese Farm durchgehend abzuernten. So braucht man bei dem Design mit den einzelnen Stämmen etwa nur 10 Stämme über die gesamte Höhe, dass man diese durchgehend abernten kann. Bei den Design mit den Wänden reichen bereits 16 Wände aus, dass, wenn man die Farm einmal abgeerntet hat, bei der ersten Wand fast alle Kakaobohnen wieder vollständig nachgewachsen sind. Wenn man jetzt beide Designs vom Bauaufwand miteinander vergleicht, wäre das Design mit den Stämmen am schnellsten aufgebaut, da man hier wirklich jede Seite von dem Dschungelholz nutzt und nicht wie bei dem anderen Design, wo pro Stamm nur 2 Seiten genutzt werden. Um zu schauen, welches Design sich am meisten lohnt, habe ich in jeder Farm für 10 Minuten Kakaobohnen gefarmt. Auf der linken Seite haben wir die Kakaobohnen von dem Design mit den Stämmen und auf der rechten haben wir die von dem Design mit den Wänden. Wie man sehen kann, habe ich mit meinem Farming Level 30 bei den Stammdesignen 40.587 Kakaobohnen erfarmt und bei dem Wanddesign 45.616, womit das Wanddesign etwa 12% effektiver ist, wenn es nur um Kakaobohnen geht. Neben dem Profit an Kakaobohnen, die man mit den Farmen machen kann, habe ich auch noch geschaut, mit welchem Design man am meisten Farming XP in den 10 Minuten bekommen hat. Dafür hatte ich einen Farming XP 3 Trank und einen legendären Hasen auf Level 85. Wie man sehen kann, macht man bei dem Design mit den Wänden deutlich mehr XP als mit dem Design mit den Stämmen. Das liegt zu einem daran, dass man halt insgesamt weniger Kakaobohnen erntet, aber bei den Stammdesign muss man auch noch aufpassen, dass man die Axt nicht zu viel hin und her schwenkt, um die ganze Zeit überhaupt Farming XP zu bekommen, da man ja ansonsten keine Farming XP bekommt, wenn man die Axt gar nicht bewegen würde. Wenn man aber bei dem Stammdesign zu viel hin und her schwenkt, kann es passieren, dass man an den Kakaobohnen hängen bleibt und insgesamt langsamer wird. Aber wenn es euch nur um Farming XP geht, wäre eine Kürbisfarm doch noch deutlich effektiver als eine Kakaobohnenfarm. Abschließend kann man also sagen, dass das Design mit den Stämmen zwar schneller gebaut ist, aber das Design mit den Wänden macht mehr Gewinn und Farming XP. Also würde ich euch eher raten, wenn ihr euch eine Kakaobohnenfarm baut, dass ihr euch die mit den Wänden baut, denn insgesamt ist die Bauzeit jetzt auch nicht so hoch, und wenn ihr die Farm einmal gebaut habt, könnt ihr sie so oft abernten wie ihr wollt. Dann wünsche ich euch viel Spaß beim Kakaobohnenfarm und noch einen wunderschönen Tag und ciao.